Herzlich willkommen miteinander. Und ich muss euch leider sagen, es gibt heute keine Folge vom FC Arsenal, vom FC Arsenal, wie heißt jetzt schon wieder, alle Alter, FC Arsenal, Folge, Karriere. Das aufgrund aber vielleicht im Moment recht wenig Zeit, habe ich wahrscheinlich gemerkt, die Folgen sind nicht mehr so schnittmäßig gut geworden, auch mit der Hintergrundmusik nicht. Das hat Gründe, vor allem wegen, ich bin jetzt im Moment im letzten Lehrjahr, habe viel Stress mit der LAP, mit VA, mit weiteren Bewerbungen schreiben und auch allgemein recht viel zum Tun. Zum Beispiel heute auch, ich bin heute vom Geschäft gekommen, bis um 4, also vom 6 Uhr, um halb 6 am Morgen bis jetzt bis um 4 Uhr gearbeitet, habe dann etwas noch für Geschäft müssen holen, dass ich das Geschäft bringen, dann wiederum Schuhe kaufen, die ich unbedingt Schuhe brauche, weil ich keine Winterschuhe habe und die, die ich habe, sind wasserdurchlässig. Und dann habe ich mir gesagt, los, ich muss mir jetzt kurz Zeit lassen. Bin heimgekommen, habe dann müssen recht schwierige und anspruchsvolle Arbeit schreiben. Das aufgrund, weil es einfach eine Note gibt und sonst gebe ich mir eigentlich mal jetzt nicht so Mühe. Also, gebe ich jetzt ehrlich zu. Was für euch eventuell wichtig ist, eben, es gibt heute keine Folge, dafür kommt am Mittwoch zwei Folgen Karrieremodus. Eventuell bleibt das auch so fest, was eventuell mal schauen. Nachdem, weil Infinity Warfare will ich eigentlich aufnehmen, geht es aber nicht richtig. Ja, jetzt sind ihr gefragt. Heute Abend will ich gerne streamen, so gegen die 8 bis am 9. So eine Stunde streamen, je nachdem halb 8 schon, je nachdem, wie weit ich bin. Da kann ich am 9 noch schon mein Schulzeug für morgen machen. Was mich jetzt aber interessiert, was wollt ihr sehen? Ich kann, wie ihr es vielleicht jetzt auch gesehen, Karrieremodus, wo ich ganz viel spiele. The Journey könnte man spielen, wir könnten auch Ultimate spielen, wir könnten auch gegen euch, also ich kann auch gegen euch spielen, ich kann auch Pro Clubs spielen mit meinem eigenen Verein, das heißt, ihr könnt reinkommen, aber wir könnten statt auch das, allem oder Ultimate Team auch, wir könnten auch andere Spiele spielen, beispielsweise Need for Speed, da könnt ihr online kommen, wir spielen zusammen, wir spielen Infinity Warfare zusammen, komm, kommen alle drei, Black Ops 3 können wir spielen, wir können FIFA 16 wieder spielen, FIFA 17, wir können alles spielen, was ihr möchtet. Ihr müsst mir jetzt einfach in die Kommentare schreiben, was ihr gesehen wollt. Dass es am meisten kommen wird, werden wir machen. Wir können auch eine halbe Stunde machen oder Stunde, eine halbe von mir aus, je nachdem, wie es euch gefällt. Also ich hoffe, ihr seid mit dabei und heute Abend mal so einen chilligen Wochentag. Gut, Wochenstart meine ich jetzt. In die Woche, wo bald enden wird, hoffentlich mal. Es ist Montag, aber egal. Also, schreibt jetzt fleissig Kommentare, was ihr gesehen wollt. FIFA 17, Infinity Warfare, Black Ops 3, Rainbow Six Siege, jegliches Zeug. Schreibt mir einfach in die Kommentare. Wir sehen uns also heute Abend im Stream. Nicht vergessen, zwischen der halb 8 und 8 Start vom Stream. Ich hoffe, man sieht sich dann. Bis dann und ciao zusammen.